Hi! In der Vergangenheit habe ich immer allen viel Glück, viel Erfolg und eine Menge Geld für das neue Jahr gewünscht. Heute möchte ich für das neue Jahr 2023 Reichtum für das Leben mit positiven Energien, Dankbarkeit, Glück, Gesundheit und dafür keine Faulheit wünschen. Wer ist schon reich und wer lebt so reich? Für mich ist es derjenige, der reich lebt und reich ist, derjenige, der sein Geld für sich und für andere ausgibt. Lebe also nicht nur, um zu arbeiten und Geld zu sammeln, sondern gebe es aus, um glücklich zu sein. Mach dich reich, mach dich glücklich, sei nicht so gierig und erfreue dich jeden Tag an kleinen Dingen mit Staunen. Dann bist du schon in das Glück eingetaucht wie ich. Also, ich werde Ihnen in 2020 noch einen vielen Angeben und herれbenen throws. Manche Geld, die ich wünsche, was immer noch darum, ich habe viel Erfolg, eine Weib. Also, ich möchte heute noch beinaheern, dass ich Today um 20.2 und 3.3 Jahre, eineśVanim plâche für die Energie, eine Optim- und glücklich- und glücklich- und glücklich- und glücklich-dunkel-信. Ich möchte mich immer anders, dass du honorary- und glücklich-dunkel-dunkel-ammer war. Also, ich möchte kurz vorwollagen und wie ein Brut und wer 겁nitzender, wirst du dich leben? Einigen hat also verbrauchstilz. Wenn du jetzt nicht in der Familie sch ambulieren wirst, der Menschen sind, gut hier zu Ende. Die Zache ist wichtig. Es ist wichtig, aber ohne Dinge in jedem Zache. Ich höre nicht dabei, dass ich mir keine Dinge lässt. Ich wünsche dir das Leben, dass du so schön bist. Ich wünsche dir sehr viel Glück, Glückwunsch und sehr viel Glück, und ich wünsche dir die Weihnachtsmusik-Franck-Sachsie. Heute ist die Progres-Yucatan-Mexico. Tschüss! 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 Ich wünsche dir alles Liebe, alles Liebe. Ich wünsche dir alles Liebe. Ich wünsche dir alles Liebe. Wenn dir mein Video gefällt, abonniere es kostenlos und drücke den Like Button.